Während der Zeit des Jurassic Park, vor der Aufwaltung der Alten, sah die Landschaft völlig anders aus als heute. Diese circa 150 Millionen Jahre alten Dinosaurierspuren auf den steilen Kaltwänden bei Solothurn entstanden ursprünglich in einer Lagune. Über 400 Dritte erzählen vom Verhalten der Riesenechsen. Ganze Familien unterschiedlicher Dinosaurierarten hatten sich hier am Ufer getummelt, wie die zu Stein gewordenen Spuren zeigen.